Manic Street Preachers und Green Guardside mit dem Titel Between the Clock and the Bed. Sie hören Deutschlandradio Kulturschau. Immer. Das schaffst du schön. Mit den richtigen Ideen kannst du jetzt jeden Raum im Handumdrehen verändern. Zum Beispiel euer Kinder zum Jugendzimmer machen. Raus mit dem Kinderkram und rein mit den coolen Sachen. Also, fahr jetzt schnell los zu deinem Ikea. Da wir bisher in mehreren Branchen, auch in unserer, das noch nicht hatten, ist das eine logische Konsequenz. Im kommenden Jahr wird sich dann auch zeigen, ob die Lüneburger die Preissteigerung mitmachen. Antenne Niedersachsen. Unser Herz schlägt für Niedersachsen. Hey, ich bin Gesa aus Göttingen. Hey, ich bin Carsten aus Hanmünden. Ich heiße Inge und komme aus Achimbad. Niedersachsen.